Die Lilifee hat ganz gwundrig den goldigen Brief in ihren Händen angeschaut. Wer schickt mir denn einen so einen schönen goldigen Brief? Was steht echt da drin? Ganz aufgeregt ist sie die Schlossstege durchaufgelaufen, ist in ihr Schlafzimmer gerannt und hat die riesige Tür zugemacht. Schnell hat sie das Kuvert aufgerissen. Liebe Prinzessin Lilifee, wir freuen uns, dich zum ersten Mal an unseren Feenball einzuladen. Der Ball ist in einer Woche, in der Nacht, wo der Vollmond am hellsten scheint. Wir freuen uns auf dich, den Feenkönig und seine Königin. Sie hat fast nicht können glauben, was sie gelesen hat. Ihr Herz hat einen Freudegump gemacht. Hurra, eine Einladung zu meinem ersten Feenball. Endlich ist mein Wunsch in Erfüllung gegangen. Die Lilifee war überglücklich und hat ihre Einladung immer und immer wieder durchgelesen, bis sie so müde geworden ist, dass ihr die Augen zugefallen sind. Dann ist sie zufrieden auf ihrem Blütenbett eingeschlafen und hat geträumt, wie sie in einem wunderschönen Kleid auf dem Feenball tanzt.